Jo Leute, ich bin mal wieder back. Und zwar, heute schauen wir ein Musikvideo, ein Diss-Track an die Welt von Mizep. Und das wurde produziert von VIPN. Und ja, let's go. Also, dieser Song soll mich in keinem Fall vom Rest der Menschheit abheben oder mich zu etwas Besonderem machen. Einige Dinge in diesem Song thematisiert werden, haben wir uns alle zuzuschreiben, mich eingeschlossen. Denkt darüber nach und versucht etwas zu ändern. Okay, mal schauen. Ich weiß nicht, was mich da erwartet, deswegen. Und natürlich vergesst nicht zu abonnieren. So. Pass auf, Digga, ich erklär dir mal was. 8 Milliarden Menschen, aber keiner hat einen Plan. Du wirst einfach so geboren und hast keine andere Wahl. Säugling, Kleinkind, Jugend, Erwachsenen, Alt und dann Tod. Es gibt keine Option. Bruder, du wirst 3 Jahre frei, wenn du jung bist. Ergab Sinn auf die Zeit, die dich umbringt. Kindergarten, Schule, Arbeit, willkommen im System. Digga, du bist der Nächste, spar für das Leben. 1000 Verträge vom Bauspar bis Rentenkredite. Die, die was bringen, bist du alt und erledigt. Während die oben nur essen, die Erde verpesten, fast dir noch Probleme. Wow, das Video geht wieder 46 Sekunden lang und es hat schon wieder eine Message dabei. Und ich habe wieder Gänsehaut. Alles Lügen, juckt doch keine Sau. Geld verteilen habt ihr nicht so drauf. Könnt den Mund verbieten, deshalb schreibe ich's auf. Sie roden die Wälder für Geld, verpesten die Meere für Geld, töten Menschen für Geld. True. Alles. Die Seen werden absolut mit Müll gefüllt. Also alles, was er jetzt hier gerade sagt. Stimmt, das ist es eigentlich momentan. Ein recht schönes Lied. Krieger für Geld, ja, sie lügen für Geld. Merkt ihr, diese Welt ist so verschickt, ballern Dreck in unsere Meere, doch du kriegst, was du gibst. Konsumieren, um zu investieren in Shit, den wir nicht brauchen, um zu imponieren. Von Leuten Meinung hören, die wir nicht glauben, wollen kein Stress und Probleme. Lieb dich selbst wie dein Nächsten, doch hat er mehr als du, dann fällst du ihm direkt an die Kehle. Wir sind alle gleich scheiße. Egal ob schwarz-weiß, Bro, wir sitzen alle in der Scheiße, yeah. Denn wir sind Marionetten von diesen Leuten, die noch schlimmer sind als wir, aber uns dann dafür verteufeln. Der Mensch hatte die Welt für sich, der Punkt ist überschritten. Irgendwann kommt die Natur und holt sich alles mal zurück. Es geht nur miteinander oder jemand stirbt auf seinem Schritt. Gute Bilder. Ich habe wirklich Gänsehaut. Man sieht es nicht bei meiner Kamera, aber also ich habe wirklich Gänsehaut momentan. Ach du Heilige. Aber Respekt, es sind gute Bilder dabei. Und was er singt, ist halt einfach true. Wenn das passiert, sind wir schon weg, doch das Ergebnis spricht für sich. Kein Weg führt mehr zurück, wir sind erledigt. Tornado. Spricht die Welt gefickt, ihr teilt Insta. War das in O2? Guck mal. Erledigt, hier, seht ihr das? Fick die Welt, ich hau ab. Fick die Welt, ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt, ich hau ab. Nicer Refrain. Alter. Nice. Das Lied gefällt mir immer mehr und immer mehr. Und es geht noch 4 Minuten 45. Es geht noch bis. Ja, geht noch knapp 2 Minuten. Wow. Doch über Word, Texte und Bild, die Handystrahlung hat die allerletzten Hirnzellen gegrillt. Ihr wollt Roboter und Medizin, die Leben verlängern. Du schaffst es nicht einmal in 80 Jahren dein Leben zu ändern. Wir leben nur so kurz und sind so lange tot. Doch sie machen nix, nix und sickern tot in den Boden. Sie heulen rum, zu viel Konsumern, ich hab so viel verloren. Doch sind gesund, Urlaub und das jedes Jahr neu von vorn. Wieder Krieg, Alter, krass, was ist passiert? Doch denken eigentlich, wen juckt's, egal, ist alles nicht bei mir. Okay, dass Menschen fliehen, anstatt bei sich dazu krepieren. Sollen sie doch fliehen, das Land verlassen, aber bitte nicht hier. Diese Welt ist gefickt. Das
war bitte das? Okay, dass Menschen fliehen, anstatt bei sich dazu krepieren, sollen sie doch fliehen, das Land verlassen, aber bitte nicht hier. Diese Welt ist gefickt, denn hier denkt jeder an sich. Wir alle streben nach Glück, bis dieses Leben erlischt. Sind alle Tränen verwischt, und das Ergebnis ist nichts. Fick die Welt, ich hau ab. Fick die Welt, ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt. Digga, ich liebe diesen Refrain. Ich liebe diesen Refrain. Keine Ahnung warum, aber ich liebe diesen Refrain. Ist gefickt, denn hier denkt jeder an sich. Wir alle streben nach Glück, bis dieses Leben erlischt. Sind alle Tränen verwischt, und das Ergebnis ist nichts. Ich hab beim Refrain hast du nichts. Ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt, ich hau ab. Genau solche Lieder sollten eigentlich in die Trends kommen. Das sind Lieder, die etwas Richtiges zeigen, die zeigen, wie die Welt wirklich ist. So etwas darf sehr, sehr gerne weiterempfohlen werden von YouTube oder auch von anderen YouTubern. Ja. Schönes Lied. Wichtige Informationen, alles eigentlich drin. Fick die Welt, ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt, ich hau ab. Fick die Welt, ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt, ich hau ab. Ich hau ab. Ich glaube, ich schieß mich zum Mond, weit nach Andromeda hoch. Ob sich das lohnt, aber hier unten, da haben wir es verkackt. Fick die Welt, ich hau ab. Digga, check das Video auf jeden Fall mal ab. Und ja, es gibt leider nichts, wo man zu diesem Song sagen kann. Doch sie macht dieser Refrain nichts, sind alle Tränen und das Ergebnis ist nichts. Fick die Welt, ich hau ab. Wie gesagt, checkt dieses Lied aus, ihr müsst es dann dran sehen. Gönnt euch, ich werde dieses Lied mehrmals hören. Ich feiere es übelst. Und wir sehen uns nächstes Mal. Digga, ich muss. Es ist halt unglaublich, dieser Track, Alter. Naja. Ich werde es mir anhören. Ich hoffe, ihr auch. Ich hoffe, ihr gebt mir auch einen Daumen nach oben. Und wir sehen uns. Peace.